Ja, wer von euch schon mal übernachtet hat in einer Herberge, der weiß, wie die Zustände dort sind. Da bist du auf gar keinen Fall allein und es sind manchmal wirklich sehr viele Personen in einem Raum zusammengepfercht. Da entsteht Unruhe in der Nacht und manchmal halt auch entsprechende Geräusche. Da geht es nicht nur ums Schnarchen. Aber das Schnarchen ist, glaube ich, wirklich für viele Pilger ein ziemliches Thema. Das hat wahrscheinlich damit zu tun, dass der eine einen leichteren Schlaf hat als der andere. Dann gibt es Leute, die schnarchen eben nicht. Andere wiederum, die müssen leider Gottes damit leben, dass sie schnarchen. Aber in dem Fall ist es so, dass dann halt auch die Mitpilger darunter leiden und ja, irgendwie damit leben müssen. Ich möchte ganz kurz auf mich selbst eingehen. Ich bin einer der sehr unbeliebten Mitpilger, die leider Gottes schnarchen. Ich kann es leider nicht ändern. Ich habe da tatsächlich auch schon das eine oder andere versucht. Im Schlaflabor habe ich mich da ein bisschen beraten lassen bzw. überprüfen lassen, ob man da was machen kann. Und es lässt sich leider Gottes nichts ändern. Mir persönlich tut es immer richtig leid und man wird natürlich auch, wenn Menschen einem wieder begegnen nach einer entsprechenden Nacht, wird man so ein bisschen zum Hassobjekt beim einen oder anderen. Ich kann es irgendwo verstehen. Andererseits denke ich mir, ich mache das ja nicht, um andere zu ärgern. Und ihr könnt mir glauben, wer nicht schnarcht, der hat mit Sicherheit eine erholsamere Nacht. Aber verständlich, es gibt tatsächlich genügend Leute, die sagen, das kann ich überhaupt nicht ertragen. Und deswegen möchte ich ein bisschen was erzählen zu dem, was da an Möglichkeiten besteht, dass das Ganze so ein bisschen angenehmer wird oder weniger belastend wird für euch. Der erste Tipp ist, der Klassiker. Nehmt euch unbedingt Oropax mit. Das sind so kleine Ohrstöpsel, die sind sehr günstig, die kriegt ihr irgendwo in Drogerien, also die braucht man nicht in der Apotheke holen, da sind sie deutlich teurer. Die könnt ihr auch ziemlich oft verwenden und da wird der Geräuschpegel natürlich schon mal ganz ordentlich weggenommen. Wenn ihr die gut in den Ohren reinmacht, dann ist es deutlich besser schon mal. Das andere, was ich euch empfehlen würde: Sprecht miteinander. Also ich mache da gar kein Geheimnis draus und ich oute mich immer als, ich bin eben Schnarcher. Und dann kann man sich vorher mal überlegen, gibt es denn Leute, die da sehr empfindlich sind und die können vielleicht dann auch in einen anderen Raum gehen. So Herbergen, die haben oft genug mehrere Schlafräume oder mehrere Säle. Vielleicht kann man da ein bisschen was schieben oder ein bisschen was organisieren, dass ihr nicht unbedingt immer bei denen seid, die eben schnarchen. Ich habe es auch schon erlebt, dass Herbergsväter oder in dem Fall Hospitalieros eben gefragt haben, sind sie Schnarcher? Dann werden die Schnarcher in einen Raum gesteckt. Das ist natürlich dann ein echtes Konzert, aber da wird sich auch keiner beschweren, weil alle wissen, wir sind ja alle Schnarcher. Und die anderen werden dann eben in die anderen Zimmer oder Säle gelegt. Das ist das Nächste. Also wenn ihr da kommuniziert und ganz offen damit umgeht, ist es auch schon mal eine Sache, die für Erleichterung sorgt. Ja, und das Nächste ist, wenn ihr tatsächlich Selbstschnarcher seid. Ich weiß es aus eigener Erfahrung. Das ist kein gutes Gefühl. Wenn du dann zum Hassobjekt wirst, das ist wirklich ziemlich schlimm manchmal auch. Deswegen 2 Dinge. Das erste: An diejenigen, die nicht schnarchen, ein kleiner Appell. Seht den Schnarchern bitte nach, dass sie eben nicht gerade für eine schöne Nacht sorgen. Die machen das nicht, um euch zu ärgern. Und es ist eine Belastung für diejenigen, die das Schnarchen hören, aber mit Sicherheit auch für diejenigen, die ganz genau wissen, oh, ich werde mir hier keine Freunde machen. Das ist ziemlich bitter. Und das Zweite ist ein Appell an die Schnarcher, wenn ihr irgendwie könnt. Das kann natürlich nicht jeder. Nehmt euch zwischendurch auch mal ein Zimmer in der Pension, weil da habt ihr erstens mal niemanden, der sich dran stört und zweitens auch ihr werdet da deutlich besser schlafen, schon allein, weil ihr ganz anders ins Bett geht, nämlich mit dem Gedanken, heute störe ich wirklich niemanden. Zwischendurch mal so eine erholsame Nacht
Das ist eine Win-Win-Situation. Das ist natürlich auch ganz anders, wenn man morgens aufwacht und ganz genau weiß, da ist niemand im Raum, der dich schräg anguckt. Und die Mitpilger, die eben nicht schnarchen, vielleicht gibt euch der Schnarcher hier und da mal ein Bierchen aus oder vielleicht stellt sich heraus, das ist seine schlechteste Seite, dieses Schnarchen. Der ist eigentlich ein ganz netter Mensch, mit dem kann man sich gut unterhalten. Und wenn man sich dann so ein bisschen kennenlernt, dann kann man über solche Schwächen auch mal, ich sage jetzt mal, drüber wegsehen. Es wird nie schön sein, wenn man einen Schnarcher direkt neben sich liegen hat, aber man kann vielleicht besser damit umgehen. Also nochmal zusammenfassend, mein Appell an die Schnarcher: Kommuniziert es, versucht über die Hospitalieros zu organisieren, dass ihr vielleicht irgendwo in einem anderen Raum seid oder unter Schnarchern bleibt. Und mein Appell an diejenigen, die sich darüber ärgern, dass Schnarcher im Raum sind: Erstens, das lässt sich niemals komplett vermeiden. Und zweitens, habt ein bisschen Nachsicht mit den Schnarchern. Die tun das nicht, um jemanden zu ärgern. Ja, es war jetzt ein komisches Thema. Es war jetzt ein Thema, das aber so ziemlich jeden mal betrifft. Denn wenn ihr in Herbergen übernachtet, müsst ihr damit leben, dass eben auch Leute dabei sind, die ein bisschen Geräusche machen nachts. Und solange das Geräusche sind, die nicht duften, ist es ja irgendwie noch erträglich. Schön, dass ihr mir bei diesem Thema zugehört habt. Vielleicht konnte ich euch ein bisschen was mitgeben, um diese belastende Situation in den Griff zu kriegen. Ich würde mich freuen, wenn ihr zu einem anderen Thema mal wieder bei mir vorbeischauen würdet in meinem Kanal. In diesem Sinne wünsche ich euch jetzt einen schönen Tag oder eine gute Nacht ohne Schnarcher. Auf jeden Fall lasst es euch gut gehen. Buen Camino und bis bald. Euer Stefan.